Enthüllt, was dein Kühlschrank erzählt. Wusstest du, dass der Kühlschrank das heimliche Orakel deines Liebeslebens ist? Stell dir vor, du kommst nach einem langen Tag nach Hause und öffnest die Tür zu deinem Kühlschrank. Gleich wieder vertrautes Summen und das milde Licht. Da drin die ehrliche Wahrheit über dein Liebesleben. Wenn alles außer einer Flasche Wein fehlt, ist das Kühlschrankzeit zu dritt. Du, der Merlot und vielleicht Benjamin Blümchen auf der Couch. Lauter und bei 7 Joghurts und einer Salatgurke lässt sich erahnen, du bist entweder frisch verliebt oder auf einem Gesundheitskick. Steht aber beides unter L wie Liebschaften. Also beim nächsten Mal, bevor du zu Tinder scrollst, check erst deinen Kühlschrank. Er kennt die wahren Vibes deines Herzens. Mach das Plus weg für mehr Witze.